Wenn der Untergrund Kraft verliert, verliert der Baum den Halt. Ihren Zähnen geht es nicht anders. Es sei denn, sie stärken ihr Zahnfleisch mit Dentagard. Darin sind Kamille, Mürre, Minze und Salbei. Als Extrakt in den grünen Kräuterstreifen. Fleißiges Bürsten mit Dentagard erneuert die Kraft ihres Zahnfleisches, damit es die Zähne festhalten kann, wie gesunder Grund diesen Baum. Mit vier Kräutern, Dentagard gestärktes Zahnfleisch hält fest verwurzelt.